Dynamo Dresden zurück in Liga 2 und wenn Sie diese Emotionen hier sehen, liebe Zuschauer, dann wissen Sie, worauf Sie sich freuen können nächstes Jahr in Liga 2. Dynamo Dresden ist zurück. Und das wird ausgiebig gefeiert. Dresdens Straßen werden zur großen Partyzone die Nacht zum Tag gemacht. Dynamo, Dynamo, Dynamo. Nie mehr, nie mehr, nie mehr. Dresden, Dresden!